Hallo, Schrauben für den Fortschritt. Die Bremsbeläge in meiner Transalp sind nicht die besten, das habe ich euch ja schon gesagt, und zwar die quietschen. Die quietschen ziemlich fürchterlich und trotz, Video verlinke ich euch, trotz der versuchten Reparatur hat es nichts geholfen, die quietschen eher mehr als vorher. Nun, andere Möglichkeit ist natürlich, neue Bremsbeläge reinzumachen, schauen wie das funktioniert. Ich habe mir welche gekauft, und zwar Carbon Lorraine. A3 Plus heißen die, glaube ich. Die werden in allen Foren empfohlen als die wirkungsvollsten, besten. Probieren wir es einfach mal aus und schauen. Und wie das jetzt geht, dieser Wechsel selber, das zeige ich euch, ist in ein paar Minuten erledigt. Hallo. Ja? Was machst du da? Ich schraube. Ein Motorrad. Ja, ich mache die Bremsen besser als vorher. Ich mache die Bremsen besser. Ja, da kann ich besser bremsen. Wie sind deine Bremsen? Hm? Das ist ja kein Motorrad. Ja, aber hast auch Bremsen. Ja, ich habe auch Bremsen. Ja. Aber Genauso. die sind Tja, so einfach geht es, die Bremsbeläge zu wechseln, aber ob das ein Erfolg ist, das wird sich erst bei der Probefahrt zeigen, weil im Moment im Stand, wenn ich das Vorderrad entlaste und versuche, das mit dem rechten Fuß einfach ein bisschen anzuschieben und zu drehen, das schleift schon ziemlich. Ich muss mal gucken, was da möglich ist, also viel weiter als die Bremskolben komplett reinzudrücken, viel weiter geht es nicht. Und ich habe ja auch schon Bremsflüssigkeit aus dem Behälter genommen. Muss mal schauen, ob das so funktioniert. Naja, ich habe ja den Vorteil, ich könnte ja jederzeit wieder auf die alten Bremsbeläge gehen. Die quietschen, sonst gehen sie. Also,
Was macht ihr in so einem Fall? Würde mich jetzt interessieren. Schreibt es einfach unten in die Kommentare rein oder ich würde mich freuen, wenn ihr gar ein Abo da lasst. In diesem Sinne, bis bald, euer Günther.